begeben wir uns auf Reisen in bisher ungedachte Dimensionen der Geschichte der Menschen und der Götter. Willkommen bei Ex Mystica. Mein Name ist Pierre Dietz und ich führe Sie durch diese Sendung. Ich bin überzeugt, Christus ist nicht der Gekreuzigte und nicht der Erfinder des Christentums. Reden wir von einem Erneuerer oder Bewahrer der Urchristenheit? Laut Eusebius besteht dieser Glaube, der sich nicht auf einen Gott beschränkt, seit dem Auszug aus dem Paradies. Dieser Christus bekommt Probleme mit Pontius Pilatus, der ihn hinrichten lässt. Die Verwechslung des Christus mit Jesus hat seine Ursache in einer Zeit, in der die Urchristen ins Visier der Kaiser geraten. Zur Zeit des Caius Galerius Valerius, genannt Maximinus II. Daia, taucht die Anklage des Pontius Pilatus gegen Christus auf. Der Augustus lässt Abschriften in der Stadt und im Umland anschlagen. Die Lehrer sind aufgefordert, diese Schrift im Unterricht zu verwenden. Diese Plagiate, wie sich später herausstellt, führen zur falschen Datierung der Geschichte von Jesus, weil der Gekreuzigte fälschlich mit Pontius Pilatus in Verbindung gebracht wird. Das ist der Statthalter aus der Zeit von 26 bis 36 nach Christus. Ein Christus ist ein Gesalbter und Erlöser, nicht Gottes Sohn. Ein Christus, der um die Jahrtausendwende gelebt hat, umgibt eine Schar von 6 Jüngern und ist meinen Forschungen nach nicht am Kreuz, sondern auf eine andere Art hingerichtet worden. Die 6 Jünger sind nach meinen Recherchen Petrus Kephas, Paulus von Tarsus, Marcellinus, Andreas, Lukas und Timotheus. Das Kreuz ist in Verbindung mit der urchristlichen Religion nicht erwähnt. Statt dem Chiro oder dem Kreuz ist ein Fisch das Erkennungszeichen. Ichthos ist ein aus der Mythologie der Griechen bekannter Name. TH spricht sich wie das The im Englischen und das Y wie ein kurzes O im Polnischen. Ich schreibe Ichthos in der Folge wieder der Vernunft notgedrungen Christus. Schalte diese Erkenntnis nicht für durchsetzbar, da seine nicht korrekt datierte Geburt die Stunde Null des christlich-gregorianischen Kalenders beschreibt. Wir sind im Jahr 2025 nach Ichthos, klingt falsch in unseren Ohren. Das ist ein Sohn der Göttin Atargatis aus dem Norden Syriens. Ob die Mutter des Christus ebenfalls den Titel Maria trägt, ist aufgrund fehlender Quellen nicht zu ermitteln. Seine Mutter ist auf einer Münze, die um das Jahr 90 vor Christus entstanden ist, mit einem vermeintlichen Leib eines Fisches dargestellt. Die Datierung der Münze bereitet Kopfzerbrechen. Atargatis ist unter Umständen seine Großmutter und ihre Tochter mit dem gleichen Namen seine Mutter. Oder 100 Jahre vor der Zeitenwende hat ein weiterer Christus gelebt. Ansonsten stellt die Datierung der Münze das Jahr Null in Frage. Der Kult um Atargatis ist hauptsächlich in der römischen Provinz Orients verbreitet. In den altorientalischen Darstellungen der Göttin sehen die meisten ein Wesen aus Mensch und Fisch. Ich erkenne in den Bildern eindeutig eine Frau mit Rock und Schuhen. Atargatis ist die Schutzpatronin von Städten und Gewässern. Rituale und Opferhandlungen sind nötig, um ihre Gunst in Sachen Fruchtbarkeit und der Liebe zu erlangen. Auf 2 flachen Bronzestatuetten sind 2 unterschiedliche Tiere links und rechts von ihr dargestellt. In ihrem Kult liegt vermutlich der Ursprung für den Ochsen und den Esel im Stall von Bethlehem. Ihr Bezug zum Fisch fußt meiner Auffassung nach auf den Beginn des Sternzeitalters der Fische und nicht auf einen Ursprung aus dem Meer. Einige Wissenschaftler datieren Christus rund 300 Jahre vor Jesus. Meine Forschungen bestätigen dies. Jesus kommt 297 Jahre nach Christus zur Welt. Ich hoffe, dieser Beitrag der Ex Mystica hat Ihnen gefallen. Ich freue mich über Ihr Abo dieses Kanals. Lesen Sie kostenfrei die passenden Artikel bei einem Besuch der Online-Zeitschrift Mysticum. Bis zur nächsten Sendung. Ihr Pierre Dietz.